Ich verstehe die Emotionen. Konzentrieren wir uns auf das Wesentliche. Das ist das, was wir gesehen haben. Zwei Sachen. Der Zynismus, den Sie gesehen haben, der war gestern, der ist heute, der wird morgen sein. Die Panafrikanisten müssen das verarbeiten. Die Panafrikanisten müssen hören heute, was heute ist in Kongo, was heute ist in Afrika und was morgen ist. Das ist wichtig. Das ist sehr wichtig. Deswegen überlasse ich Ihnen jetzt, aber ich werde dafür sorgen, dass es ordentlich geht, überlasse ich Ihnen, dass Sie Fragen stellen an Guy Lumumba, den ich auf dem Podium bitte. Prie de prendre place. An Herrn Yangala und Herrn Giefer, den ich sehr hier begrüße, den Filmemacher, für den Sie noch nicht gesehen haben. Das ist eine große Sache. So. Zur Einleitung werde ich nochmal zwei Fragen nur stellen, damit Sie aufgewärmt werden. Bitte Fragen kurz und präzise stellen, damit wir die Zeit gut nutzen können. Alors je vais toutes les questions un peu en français, mais je voudrais bien mettre l'accent sur le Congo, sur la vision de Lumumba, parce que les jeunes panafricanistes attendent. Ils ont vu ce qui s'est passé, ils savent ce qui s'est passé. Le Congo aujourd'hui et le Congo dans 50 ans. Ces questions seront adressées à vous. Mais avant de passer à ces questions, je voudrais bien demander à M. Giefer, wie haben Sie es geschafft, diesen Zynismus zur Sprache zu bringen? Was war Ihre Motivation? Lumumba normal zu erleben, zum Leben zu bringen, zu konkretisieren. Ich möchte erst mal kurz zu eben dieser Auseinandersetzung was sagen. Der Film ist natürlich keine Analyse, ist keine Anleitung, wie das in Afrika zu laufen hat. Der Film ist tatsächlich auch ein sehr emotionaler Beitrag. Nicht umsonst haben das letzte Wort Robert und Julian Lumumba, die Kinder, die sozusagen auch ihren emotionalen Beitrag dazu leisten. Das letzte ist der Brief Lumumbas an seine Familie. Das heißt, wir verlassen das Gebiet der Politik und kommen zurück zu dem sehr emotionalen Inhalt, dass ein Mensch ermordet worden ist. Und dann danach, als sozusagen Nachwort, haben wir die Massendemonstrationen, die anlässlich des Todes von Lumumba, der Ermordung von Lumumba, in Europa und in der ganzen Welt stattgefunden haben.
Ich möchte in einem Nebensatz kurz Bezug nehmen auf das sehr eindrucksvolle Referat gestern von Aissa, was sozusagen auf die Linie einschwenkt, zum Schluss zu sagen, es gibt Schwarze und es gibt Weiße. Und das ist die eigentliche Frontlinie, die wir einhalten möchten. Ich möchte nochmal zeigen, diese Leute, die wir dort gesehen haben, zu Tausenden und Abertausenden, die für Lumumba und gegen seine Ermordung demonstriert haben, das sind alles Weiße. Das heißt, ich glaube, die Fronten laufen sehr viel differenzierter. Die Front ist Rassismus und Nicht-Rassismus. Aber es kommt nicht darauf an, wer diesen Rassismus ausübt, ob es die Schwarzen sind gegen die Weißen oder die Weißen gegen die Schwarzen. Gut. Das nur als kleiner Nebensatz. Ja, okay. Also normal, wir sollten respektieren, jeder Aspekt muss respektiert werden. Alors je prie que tous les aspects soient respectés. Gut, wenn die Frage auftaucht, was ist Rassismus, dann brauchen wir nur die Leute anzusehen, die hier in dem Film hauptsächlich das Wort haben, die Deutschen, die systematisch die Ermordung von Lumumba organisieren. Und das ist ein Rassismus, der ist nicht mal von hassverzerrten Figuren geprägt, sondern es ist ein Rassismus der Nützlichkeit. Das sind Leute, die sind fest davon überzeugt, dass Lumumba im Wege steht und man muss ihn beseitigen. So einfach ist das. Und es ist völlig egal, von wem solche Sachen kommen. Das ist eine Politik, wie sie natürlich in Afrika hauptsächlich vom Westen, fast ausschließlich vom Westen, jahrhundertelang erfahren worden ist. Wie sie übrigens heute noch genauso weitergeht. Die gleichen Methoden, die damals angewandt wurden, um Lumumba zu beseitigen, werden heute nach wie vor angewendet. Selbst wenn man, was weiß ich, Saddam Hussein oder Gaddafi nicht unbedingt mit Lumumba vergleichen möchte, aber die Methoden, mit denen sie beseitigt worden sind haargenau die gleichen geblieben wie damals. Insofern ist der Film auch ein Beitrag, ein Kommentar zu aktuellen Ereignissen und keineswegs nur ein historischer Rückblick. Sehr schön. Monsieur Guy Lumumba, je ne veux plus rentrer dans l'éthique, dans l'émotion. Ich möchte Sie bitten, ich weiß, wie schwer das Ganze sein kann. Très difficile, mais vous êtes dans la responsabilité. Le Congo aujourd'hui et le Congo de demain. Où en est les gouvernements qui ont tout suivi Lumumba? Où est-ce qu'ils en sont en ce qui concerne le patrimoine national Lumumba, comme patrimoine national, comme il est le patrimoine panafricain? Die Frage ist, Lumumba ist eine historische Figur. Welche Rolle spielt Lumumba in der historischen Figur heute bei den Regierungen, die gefolgt sind, und was auch in die Zukunft sein sollte? Je dirais que Lumumba avait dit qu'il était né 50 ans très tôt. Et 50 ans très tôt, dont nous considérons du 60 en 2010, où nous devons aussi voir la génération qui peut prétendre poursuivre la pensée politique de Lumumba sont aujourd'hui des jeunes. Ceux qui ont été avec Lumumba en 1960, ils sont tous sortis. Parce que c'est, comme je disais par rapport à mon témoignage, ce que vous voyez dans le film, toute personne qui possédait la photo de Lumumba, un document de Lumumba qui était dans les partis de Lumumba, était assassiné. Ils étaient obligés, comme je dis, c'est Al-Qaïda, ceux qui ont demandé l'indépendance étaient obligés de partir. Ils sont partis, beaucoup sont venus
ils étaient en Allemagne de l'Est. On trouve beaucoup de Congolais qui sont à Berlin, qui ont été des lumumbistes, qui sont beaucoup plus en Allemagne. Là, ils ne sont jamais, on peut dire, rentrés. Parce que la politique de Mobutu depuis 1960 jusqu'à sa chute en 1997, le but était toujours d'éliminer les lumumbistes. Mais on va retrouver certaines personnes qui ont lu Lumumba, se prétendent des lumumbistes, ce sont eux aujourd'hui qu'on retrouve au Congo, qu'on entend comme étant des lumumbistes. Il n'y a aucun lumumbiste aujourd'hui qui est au pouvoir à Kinshasa. Sehr schön. Also. Ah non, non, c'est... Oui. Donc, voici ce que moi j'avais plus ou moins compris en parlant de non-Lumumba. Vraiment, c'est la mort. Et même ceux qui osent aller de l'avant, ils savent à tout moment, la mort est au coin de la rue. Ainsi, j'ai voulu braver. Pour moi, c'était les grandes puissances en posant ma candidature à la présidentielle. Et à partir de ces présidentielles, de tout ce que je connais, c'était de pouvoir former un grand mouvement politique constitué que des jeunes qui sont dans la lignée des Lumumba. Donc, on verra. J'étais le seul candidat, c'est-à-dire, bon, on était 33 candidats. J'étais le seul candidat à être piéton. Je n'avais pas de permanence. Et le jour où je quitte l'Europe pour aller à Kinshasa, je n'avais qu'en poche 20 €. Donc tous les Congolais que je connais en Europe avaient peur. Ils disent c'est une aventure. Arrivé donc au pays, moi, ma campagne, j'ai marché à pied comme tout le monde, mais les résultats qui vont sortir, je serai 17e parmi les 33. Les gens ont voté rien que par les noms, sans que je puisse parler ni quoi que ce soit. Mais si j'avais la possibilité d'aller au pays, à l'intérieur, j'ai remporté 60% des voix des élections. J'ai mis cela, j'ai dit, voici, à partir de ces résultats, ce que je ferai pendant les 5 ans, c'est-à-dire ces quinquennats, ce n'est pas de parler de la politique, de pouvoir rassembler beaucoup de Congolais. Et c'est ainsi, je peux dire aujourd'hui dans les universités, c'est-à-dire, je peux aujourd'hui dévoiler la stratégie, même s'il y a les élections au Congo, je ne participe pas, et que nous allons créer un grand mouvement des idées de Lumumba. Donc le même mouvement, Lumubis, et nous l'aurons, et on verra 50 ans plus tard, les premiers mouvements qui sera considéré des jeunes Congolais, et nous irons, on dit, personne ne pourra nous battre encore aux élections. Voici comment l'avenir du Congo, pour moi je suis optimiste, et nous savons que c'est le Congo nous appartiendra. Merci. Voilà. Encore un statement de M. Angala. Le film, vous l'aviez vu, vous connaissez le film, mais parlons du panafricanisme. Est-ce que l'Afrique, avec tout ce qui est arrivé à Lumumba, et ce qui est arrivé à Sankara, ce qui est arrivé, continue d'arriver, quelle est la perspective, malgré vos souffrances, pour le Congo et l'Afrique? Welche Perspektiven sieht er für Kongo und für Afrika trotz dieser ganzen schlimmen Sachen, die jetzt passiert sind? Merci pour la question. Dankeschön für die Frage. Kleine Leute in kleinen Orten mit kleinen Mitteln können das Gesicht der Welt verändern. Mit diesem Motto kann ich sagen, die Perspektive von Panafrikanismus kann auch von hier, von diesem Saal, beginnen oder weitergeführt werden. Und es wäre eine Utopie abzuwarten, dass wir nur Millionen Menschen bekommen müssen, um das Ziel zu erreichen. Im Kongo, wie Herr Guy Lumumba gesagt hat, er hat versucht, er hat sich kandidiert. Das ist schon
ein Schritt. Von meiner Seite fast 20 Jahre in Deutschland. Ich habe das Land verlassen. Dann habe ich gesagt, nee, ich muss jetzt nach Kongo zurückkehren, um die Philosophie von Panafrikanismus dort konkretisieren zu lassen, nicht in der Stadt, nicht in der Hauptstadt, sondern in den Dörfern, wo die Menschen leben. In einem Wort, Panafrikanismus hat viele Facetten und es geht um das Bewusstsein. Wie unser Freund schon gesagt hat, wir haben in diesem Film gesehen, viele Weiße, die für die Gerechtigkeit demonstriert haben. Und heute spricht man von der Wahl im Kongo am 28. Das heißt, wir müssen jedes Mal hören, wenn jemand ein Gesellschaftsprojekt hat, wie Lumumba, wenn jemand eine Vision hat wie Lumumba, soll diese Person nicht mehr ermordet werden. Und wir haben gehört, Sie haben zuhört. Stehen Sie einfach schon mal auf und sprechen los und dann sehen wir, wie laut die Stimme ist. Ja, ich habe eine Frage. Also ich habe in den letzten Jahren die Erfahrung gemacht, dass auch viele junge Menschen, also Altersgenossen, Sprechen Sie dass viele Altersgenossen auf jeden Fall den Wille haben, sich zu engagieren und auch viele Ideen haben. Aber wie konkret könnte man als junger Mensch Panafrikanismus leben, sich für Panafrikanismus einsetzen? Also meine Frage war, dass ich in den letzten Jahren die Erfahrung gemacht habe, dass viele Altersgenossen, also viele junge Menschen, auf jeden Fall den Wille haben und auch viele gute Ideen haben, um sich zu engagieren. Nur ist meine Frage, wie kann man sich für Panafrikanismus konkret einsetzen? Also was kann man machen, wo kann man hingehen als junger Mensch? Zur Produktion des Films vielleicht noch? Ja. Danke dir. Ich habe eine Frage zur Produktion des Films. Ich habe schon viel Filme über Lumumba gesehen und ich sehe fast die gleichen Bilder und die gleichen Personen. Ich frage mich, ob es nur eine Produktionslinie gibt oder konnte man auch was anderes organisieren. Das war für mich, für viele Deutschen, vielleicht ist es neu, aber für uns in Belgien gibt es schon sowas und immer die gleichen Bilder, konnte man auch anders aufbauen. Haben Sie eine Antwort darauf? Zum Film? Mich ja nochmal interessiert, also wie das zu erklären ist, dass eben diese Mörder und Verbrecher, die man in dem Film sieht, die da völlig offen über die Verbrechen sprechen, die sie einige Jahre vorher mit allen Mitteln vertuscht haben. Also wie kommt es, dass diese Leute jetzt so offen am Kaminfeuer über ihre Verbrechen sprechen? Und ob es irgendwelche Vorstöße mal in die Richtung gab, diese Leute, die man da in dem Film sieht, für ihre Verbrechen anzuklagen? Zusätzlich, Monsieur Lumumba, vous avez dit tout à l'heure que vous avez des documents que vous avez vus pour la première fois avec l'ex-ambassadeur du Sénégal en Égypte. Moi, je me pose la question, pourquoi ces documents n'ont pas été introduits dans le film, ou bien vous n'avez pas eu de contact avec le régisseur? Parce que ça aurait été, comme l'a dit le collègue tout à l'heure, pour nous autres, une nouvelle perspective. Ah, c'est hier? Ah, ok, alors... Ich bleib auf der Seite und dann kommt. Ja, okay.
Ich finde erstmal den Film sehr gut gemacht. Nur halt, ich bin nicht einverstanden mit dem Kommentar, dass der Rassismus dem schwarzen Weißen gibt etc. Ich finde es überhaupt kein Rassismus von Leuten, wenn sie den Kolonialherren aufstehen und den Wut zeigen. Das ist für mich nicht Rassismus, das ist für mich Antikolonialismus gegenüber Mächten, die jahrelang Afrika unterdrückt haben. Und meine Solidarität geht persönlich mit den Leuten, die ein freies Afrika für ein freies Land kämpfen. Und da sehe ich kein Problem, weder Rassismus noch anders, ein Befreiungskampf von den Mächten, die ich unterstütze. Okay, danke. Herr Giese, haben Sie? Vielleicht, also die Frage nach dem Panafrikanismus würde ich weitergeben hier an die Kollegen auf dem Podium. Was die großzügige Offenbarung dieser Mörder und Verbrecher betrifft, dass sie so frei reden, was tatsächlich jahrelang sie um jeden Preis zu verbergen gesucht haben. Ich habe mich das manchmal auch gefragt. Es kommt bei solchen Sachen, das ist auch ein bisschen Glückssache, es kommt auf den richtigen Zeitpunkt an und es kommt auf die richtige Methode an, wie man sich diesen Leuten nähert. Der Zeitpunkt war günstig, weil diese Leute in einem Alter sind, wo sie alle nicht mehr im Job sind, wo sie nicht mehr beim Geheimdienst arbeiten, sondern wo sie pensioniert sind, wo sie nicht mehr viel zu verlieren haben und wo sie gleichzeitig sehen, dass der Tod sich nähert und dass sie noch einmal mit ihren historischen Taten, die sie vollbracht haben, prahlen möchten und sie der Nachwelt hinterlassen möchten. Das ist einfach ein Stolz darauf, was sie gemacht haben. Und das Wichtigste ist, sie schämen sich nicht eine Sekunde dafür, sondern sie stehen dazu und sie sind dankbar, dass wir, ohne ihnen direkt zu widersprechen, diese Dinge erstmal zur Kenntnis nehmen. Viele Leute haben unser Team, was eigentlich aus meiner Familie bestanden hat, sozusagen wie einen Beichtvater genommen. Sie konnten zum ersten Mal ganz frei darüber reden, über das, wo ihnen normalerweise eigentlich über den Mund gefahren wird. Das ist sicher ein Punkt. Aber es gibt natürlich auch durchaus eine Tradition, eine europäische Tradition, relativ tabufrei zu sprechen und sich zu äußern, wenn es nicht den direkten Interessen widerspricht. Ich muss sagen, was ein bisschen sich absurd anhört, diesen Film über Lumumba zu drehen, war in Belgien wesentlich leichter als im Kongo. In Kinshasa bin ich behindert worden, wo es nur ging. Ich konnte nicht durch das Land reisen, ich konnte nicht an den Punkt reisen, wo Lumumba umgebracht worden ist. Ich konnte mit vielen Leuten nicht sprechen oder nur, indem ich mich nachts aus dem Hotel geschlichen habe. Ich stand unter permanenter Überwachung, bin, ich weiß nicht, 10-mal festgenommen worden, verhört worden und nur nach Bezahlung von Lösegeldern wieder freigekommen. Das war wirklich eine sehr schwierige Situation. Scheint ein seltsamer Widerspruch, aber da spielt natürlich auch dieser umgekehrte Rassismus eine gewisse Rolle, dass ich als Weißer es wage, über Lumumba einen Film zu machen. Okay, okay. Gut, vielleicht wisst ihr besser, vielleicht... Bitte. So, ich bitte drum. Okay, ich gebe zu, ich hätte diesen Film nicht machen dürfen, weil ich weiß bin. Ist in Ordnung. Also bitte, ich bitte drum. Jetzt bitte ich drum, sich... Das ist sehr schön, sehr schön. Okay, sehr schön. Paul, ich gehe nochmal hier weiter. Nehmen Sie Platz. Also ich bitte Sie alle, die Emotionen im Griff zu haben. Nein, lass doch die Emotionen kommen, das ist doch auch gut. Nee, das ist okay. Also es darf nicht überfordern. Nein, ich bin hier als Gast eingeladen worden mit meiner weißen Hautfarbe und ich nehme mir das Recht heraus, auch in die Diskussion einzugreifen. Warum denn nicht? Wir sind doch freie Menschen hier. Ja, danke. Okay. So, Herr Giffer, j'ai quand même une question. Paul, kann ich hier noch
zum Film fertig sein, weil die Seite hier noch nicht dran Zum war. Film. Gleich sofort zum Film. Monsieur Lumumba, y a-t-il par rapport aux participants dans ce film, y a-t-il eu en justice, un recours en justice contre ces personnes? Est-ce que la famille Lumumba a projeté quelque chose contre ces personnes en justice? Ich stelle die Frage sofort, weil eben diese Menschen, die sind beteiligt, die bekennen sich beteiligt, auch trotz Verjährung. Hat die Familie Lumumba eine Justizprozedur gegen diese Leute gestellt? Das ist meine Frage an Guy Lumumba. Il y a comme M. Guieffer vient de le dire, il y a une difficulté à ce qu'on puisse retrouver les éléments pour déjà éclore la vérité. Mais les dossiers sur notre père, il y a 80% ou même 90% sont détenus par les États. Donc ce sont des services secrets qui les détiennent pour aller en justice. Mais il y a seulement en 2010, c'était le 18 juin, 12 jours avant le cinquantenaire de notre indépendance, j'étais en contact avec beaucoup de Belges qui ont pu voler des documents secrets. Et ils m'ont dit qu'il y a la sûreté militaire belge est derrière. C'est-à-dire si ces documents étaient sûrs, ils seraient tués. Et c'est avec ces documents que je fais la conférence de presse le 18 juin en Belgique en disant nous allons porter plainte contre les Belges qui ont participé à l'assassinat de notre père. Et 5 jours après, la Maison royale fait un communiqué que le roi belge ira à Kinshasa et il ne fera aucun discours. Le cinquantenaire de notre indépendance, le roi est parti muet. Donc je ne tenais pas à ce que le petit frère du roi Baudouin aille dire quoi que ce soit au Congo. Un an plus tard, donc le 23 juin de cette année, par mon frère aîné, nous avons déposé plainte en Belgique, mais c'est une plainte qui ne poursuit que les Belges. On l'a déposée, déjà c'est une première, c'était en collaboration avec des avocats, des chercheurs, je le dis très bien, qui ont soutiré les dossiers secrets on ne pouvait pas déposer plainte sans cela. Mais en ce qui concerne au Congo, s'il a des difficultés pour faire des interviews, moi-même, pour au Congo, on peut nous tuer si nous revendiquons quoi que ce soit sur notre père. Donc, mais pour l'instant, ce que nous avons fait, c'est seulement en Belgique. Okay, Sehr schön. Sehr ich bin schön. hier auf der Seite weiter. Also es besteht die Frage im Raum noch nach dem Motiv, nach Ihrem Motiv, Herr Gieffer, den Film zu machen? Ja, auf die Frage nach dem Motiv kann Herr Gieffer sicherlich auch gleich noch antworten, auch zum Film und vor allem zu Herrn Gieffer. Ich finde es unglaublich, ich finde es eine Beleidigung, ich finde es unverschämt, diese Kommentare, die jetzt gerade eben hier vom Podium vom Herrn Gieffer in den Raum geworfen worden sind. Ich kann es nicht verstehen. Dann Kontakt aufnehmen mit der Gruppe und dass wir einige Sachen konkretisieren können. Das ist eine gute Sache. Pierre, Okay, das kommt schon. jetzt stehe Sehr ich schön. hier. Jetzt, Sarah. Kürzere Kommentare, Fragen bitte. Merci beaucoup. Je m'appelle Eladji Gorgui Wade Ndoye. Je suis journaliste sénégalais. Je suis le seul correspondant de presse sénégalais en Suisse et je travaille comme correspondant aux Nations Unies. D'abord, je peux savoir pour quel journal? Madame le docteur de connaît. En fait, je suis correspondant pour le quotidien privé sénégalais Walfadjri, qui signifie l'aurore, et j'ai créé un magazine panafricain, continentpremier.com. Merci pour la publicité. Je voudrais tout simplement vous remercier pour l'intérêt. C'est pourquoi j'ai fait le déplacement depuis la Suisse pour venir ici. D'abord pour vous témoigner ma solidarité en tant qu'Africain, mais en même temps vous dire la nécessité aujourd'hui, combien important pour nous Africains,
de créer une histoire, c'est-à-dire de raconter notre histoire par nous-mêmes et de créer un savoir sur nous-mêmes. Je pense que la dame qui a parlé tout à l'heure a dit quelque chose aussi de très important. C'est bien parfois de faire le diagnostic de ce qui n'a pas marché. Mais aujourd'hui, comme nous devons marcher ensemble avec les autres qui sont là avec nous, comment avoir des propositions concrètes qui nous permettent d'avancer. Et c'est ce que nous sommes en train de faire. C'est-à-dire, dans le cadre, par exemple, de Continent Après-midi, nous disons, chacun de vous a un message à passer. Venez, on discute. Parce que si on a tué Kadhafi, si on a pris Gbagbo et les autres, même votre père, c'est un journaliste qu'on a utilisé. Je vais vous dire, Moumi, il a été tué par un journaliste franco-suisse. Il était venu l'interviewer, il l'a tué. C'est que nous n'arrivons pas à parler. Ce que nous sommes en train de faire ici, dans combien de journaux on le verra. C'est pourquoi ayons l'intelligence d'être ensemble, de créer des synergies et d'avancer. Je vous remercie. Also. Okay, ich gehe jetzt, weil es im Raum stand, zu Aisa. Ja, ich wollte auch noch ein bisschen kommentieren zu was er gesagt hat. Ich finde das gut, dass er das angesprochen hat. Okay. Ich finde das gut, dass Sie das angesprochen haben, aber ich wollte klarstellen, dass man mich nicht missversteht. Gestern, als ich das Referat oder den Vortrag gehalten habe, das Problem war, dass man klarstellen, dass der Kampf, das wir machen, das ist nicht individuell, sondern es geht um die ganze Bevölkerung und um die schwarze Bevölkerung. Und was Malcolm X gesagt habe, viele waren irritiert, nicht nur unter Weißen, auch unter Schwarzen hier. Viele waren irritiert, dass ich eine Zitate von Malcolm X da reingebracht habe. Aber das ist die reine Wahrheit, was er gesagt hat. Wir haben zwar Respekt, was einige Weiße da machen, wie die Arbeit, was sie gemacht haben. Aber nicht nur deswegen, sondern wir unseren Kampf den Weg stellen. Nein. Weil was wir da machen, das geht um uns alle und nur weil es einige Weiße gibt, die was machen und dann sagen wir, nee, es gibt einige Weiße, die uns dann helfen und dann wir sollen nicht weiterkämpfen. Nee, das geht nicht. Man soll weiterkämpfen und das ist sehr, sehr, sehr wichtig, dass man das macht, obwohl wir auch Respekt haben vor einigen. Zum Beispiel gestern, was ich gesagt habe, heute habe ich Diskussion gehabt mit einige Brüder, einige schwarze Brüder, die das total komplett daneben finden, dass ich am Anfang, was alles gesagt habe, gut ist, aber am Ende das mit Malcolm X, die sind nicht damit einverstanden. Aber gleichzeitig gibt es einige Weiße hier, die mich wirklich Komplimente gemacht haben, dass ich das so richtig gesagt habe. Wo ist Nikolai? Wo bist du? Hier. Genau, Nikolai ist hier. Heute Morgen habe ich noch lange mit ihm darüber geredet, dass er das wirklich verstanden habe und er ist komplett damit einverstanden, dass wirklich ich so reagiert habe. Und er hat auch Beispiel genannt, dass er in Benin in dieser Entwicklungszusammenarbeit gearbeitet und er wurde entlassen, weil er angeblich zu nett zu den Partnern sind. Partner. Und man ist zu nett zu dem. Deswegen muss man dann seine Vertrag nicht verlängert bekommen. Kann man das verstehen? So. Kann man das verstehen? Nein. So, sehr schön. Also, folgendes. Noch ein Punkt, okay. Ja, noch einen Punkt möchte ich nicht, weil ihr vielleicht weiße Frauen haben oder weiße Männer haben, deswegen sollt ihr euren Kampf dann in Frage stellen. So. Kampf muss weitergehen, ob man schwarz oder weiß ist. Also, sehr schön, aber sehr schön. Darf ich um etwas bitten und es ist alles sehr schön. Malcolm X, da sind ein paar, die sich aufgeregt haben, das ist nicht so wichtig. Ich bitte um etwas. Ich bitte um etwas. Da sitzen hier Konferenciers, Gäste, die auf Ihre Fragen warten. Bitte stellen Sie die Fragen an die Konferenciers und da werden wir mehr erfahren. Deswegen haben wir Sie eingeladen. Okay. Ich bitte drum. Also. Ja, also leider keine.
Mikro, sondern ein kurzes Statement. Ich bin etwas... Bitte Fragen stellen. Ja, aber ich muss es sagen, ich bin etwas enttäuscht. Ich verstehe es zwar, aber ich bin enttäuscht, dass... Oui, mais parce que j'ai demandé... dass durch diesen sehr schönen Film die Sache sehr, sehr emotionalisiert wurde. Und dass wir eigentlich uns auf Nebenkriegsschauplätze bewegen. Klar, das sind historisch ganz wichtige Dinge, die weiter verfolgt werden müssen. Aber die Problematik, wissen wir, glaube ich, alle, ist eine andere. Es sind Machtkämpfe, es sind wirtschaftliche Kämpfe. Die Weltbank und der IWF wurden gegründet, um die Märkte für die Reichen zu öffnen. Und so ging die ganze Politik und die Leader, afrikanischen, südamerikanischen, wurden ermordet, wenn es gelungen ist, auch jetzt. Saddam Hussein, Gaddafi wurden erwähnt, wenn sie den Mächtigen im Weg standen. Und die Mächtigen, das ist nicht nur der Westen, das ist inzwischen auch der Osten, das ist auch China. Im Augenblick kauft China Afrika auf. Es ist eine hoch emotionalisierte Diskussion jetzt, die aber vom Wesentlichen meiner Ansicht nach völlig ablenkt. Ich stelle deshalb die Frage, es gibt nachher einen Vortrag über die Revolution in Nordafrika. Frage dahin, warum wurde der Leader von Syrien in keiner Weise behindert? Weil er kein Öl hat. Saddam Hussein und Gaddafi mussten dann glauben, weil sie Öl haben. Es geht um Macht, es geht um Besitz. So, danke schön. Also, normal. So, bitte eine Frage. Monsieur Lumumba, est-ce que vous supporteriez que nous fassions une résolution et demandons à l'Union africaine de porter plainte officiellement à La Haye devant le tribunal international pour le meurtre commis contre votre père? On répond tout de suite à la question. Merci beaucoup, madame. Notre père ne nous appartient pas, nous seuls. Nous et vous, nous sommes aussi solidaires. Donc, de toute initiative que vous prendrez, nous sommes d'accord. Très bien. Alors, ça, c'est déjà deux choses, deux propositions. Merci, Pierre. Okay, darf ich kurz klären, bevor wir weitermachen? Wie liegen wir in der Zeit? Wie viele Fragen kommen noch von der Seite, von der Seite? Wie ist es mit der Zeit? Viertelstunde. Es ist dieselbe Situation wie gestern. Am Ende sind die Referenten, die noch referieren möchten, nicht dran. Das gibt den gleichen Unmut. Okay. Ja, guten Tag. Mein Name ist Daniel Burley, ich bin Kabarettist. Ich reise die ganze Welt, von Afrika bis China bis ich weiß nicht wo, die ganze Welt. Also, ich würde sagen, dass überall, wo ich war mit dieser Geschichte von Afrika, ich habe immer die gleiche Geschichte, der gleiche Name. Lumumba, Dida oder Mandela, immer der gleiche. Ist gut so, eine Referenz zu haben. Aber meine Frage ist, meine Frage zum Herrn da in der Mitte, Yangala, ja, dass, wie kann Afrika sich ändern, wenn wir nicht für uns selber anfangen? Weil die Afrikaner sind die Menschen, tut mir leid, die kommen ein bisschen zu spät. Sie sind spät. Ja, gestern die Konferenz hat um 11 Uhr angefangen, hat um 14 Uhr angefangen. Das ist absolut falsch. Das ist eine richtige Anfang. Also meine Frage ist, wie können wir Afrika ändern, wenn wir selber uns nicht ändern? Je suis congolais. Le micro. Je suis congolais. Ça me fait mal. J'ai bien vécu. J'ai servi sous le drapeau chez moi dans mon pays au Congo. Nous avions travaillé ensemble avec l'homme qui est au pouvoir actuellement, le Rwandais. Alors bref, il y a eu plusieurs opérations. Il y a eu plusieurs opérations qui ont été envisagées pour l'invasion de notre pays. Il y a eu opération Non Pape Djaïr en 96. Il y a eu opération Karchat en 98 qui visait toujours à déstabiliser notre pays. Et aujourd'hui, nous voyons il y a 3 types de nations qui ont été mises en place encore pour déstabiliser notre pays.
Nous avons tout d'abord la nation centre, nation périphérie, et puis la nation puissante, c'est les USA. Alors maintenant, on a fabriqué certaines nations en vue de pouvoir alimenter les pays voisins qui sont en guerre contre le Congo, de venir nous déstabiliser davantage. Bon, Monsieur Lumumba, aujourd'hui, vous voyez vous-même, notre avenir est douloureux. Moi, en tant que Congolais, je suis en exil depuis 2004. Je n'aimais pas vivre en Europe. Et aujourd'hui, quel message avez-vous à transmettre aux femmes, aux Congolais et aux femmes et aux hommes congolais? Parce que moi, j'organise une conférence de la fin de ce mois. Quel message vous transmettez aux Congolais parce que nous approchons des élections au Congo? Parce que des élections en question, la personne qui est en tête de notre pays n'a jamais été aimée par les Congolais parce qu'il y a une plainte qui a été dressée contre lui. Moi, personnellement, en 2007, pour les crimes, on peut construire le pays, on peut aller aux élections dans l'impunité. Merci. Kannst du kurz zusammenfassen, bitte, und dann die Frage Ihnen beantworten lassen? Chers frères, nous sommes venus dans un congrès panafricain. Pour moi, quand vous parlez rwandais, burundais, tout ça, ce sont des frères. Nous avons tous vécu l'esclavagisme, la colonisation, mais je sais que demain nous devons construire. Nous devons considérer que ce sont quelques chefs d'État qui sont à la base, et non pas les peuples, je parle rwandais. Hier, chez nous, il y avait Mobutu, ce n'était pas nous tous qui étions derrière Mobutu. Donc également, faisons en sorte que nous puissions comprendre quels sont les gens qui nous combattent. C'est ainsi, moi, je pourrais seulement vous répondre, en ce qui concerne le Congo, il y a un temps de conscientisation. Parce que si nous utilisons la violence, les armes ont toujours été auprès de certaines puissances. Tout Africain qui prend les armes, sache que ce sont les grandes puissances qui lui ont donné. Parce que nous ne pourrons pas, c'est-à-dire aller aussi par des voies violentes. Moi, ce que je préconise pour le Congo, je dis, je suis confiant, quoi qu'il arrive, ce qui nous arrive, ça devait nous arriver pour que nous puissions prendre conscience. Donc, pour les élections au Congo, moi-même, je ne suis pas là-dedans. Je laisse aux Congolais la liberté de choisir la personne qui leur convient. J'insiste sur la partie conscience. Il y a un ami qui a parlé de la manière dont on peut contribuer pour le panafricanisme. La résolution, c'est une proposition concrète, mais la conscience, comme l'ami vient de le dire, le fait d'arriver en retard, là où on vous demande d'arriver à 8 heures, vous arrivez à 9 heures. Là où on vous demande de payer votre facture, vous ne payez pas. Là où on vous demande de chercher à dire la vérité, vous mentez. Bref, toutes les valeurs qui font que nous puissions être des hommes, ce sont ces valeurs-là qui sont à la base du panafricanisme. Et ces valeurs n'ont pas de frontières. Que vous soyez congolais, angolais, allemand, français, belge, les valeurs du panafricanisme sont des valeurs universelles. Donc, dans nos valeurs universelles, il y a un peu de sacrifice. Nous qui avons accepté l'invitation ici, nous avons laissé d'autres occupations. Moi, j'ai dit aussi à notre frère Amadou que je dois m'arranger pour le temps parce que j'ai d'autres boulots. Là où je m'étais déjà engagé, je suis un enseignant, je donne cours. Aujourd'hui, j'avais une autre conférence à Francfort. Je laisse tomber. Et on me paye pour ça. Mais quand je dis je viens ici, je mets une dose du sacrifice. Je ne vois pas d'abord l'argent. Donc, le panafricanisme, c'est aussi une sorte de contribution, engagement du sacrifice. C'est ainsi que nos amis allemands,
quand il y a une catastrophe, vous voyez les gens s'engager dans le sacrifice. Et nous demandons le même esprit de sacrifice pour nous-mêmes Africains, pour le panafricanisme. Et pour terminer, nous sommes ici à des milliers de kilomètres. Beaucoup de gens ne vivent pas à Munich. Et ceux-là qui vivent ici à Munich, nombreux ne sont pas venus. Mais ceux qui vivent à des milliers de kilomètres de Munich sont venus et ils ont assisté à la conférence, au congrès. Donc, nous demanderons encore aux organisateurs, à notre ami Amadou, plus à l'équipe qui nous a reçus, de bien vouloir faire une sorte de résolution. Si pour cette résolution, nous devons signer, nous pouvons le faire, mais une chose est certaine, soyons vigilants. C'est-à-dire, quand on parle des élections, par exemple au Congo, ne fût-ce que pour le cas du pays de Lumumba, ce qui va arriver dans ce pays-là, soyons vigilants pour que nous puissions dire, à Munich, nous nous sommes dit la résolution 1, 2, 3, 4. Maintenant, les élections se sont passées au Congo. Nous voyons que c'est contraire à cette résolution. Pourquoi contraire? Nous voyons que la France a été tel candidat, l'Allemagne a été tel candidat, la Belgique a été tel candidat, et non les Congolais. À ce moment, si nous pouvons faire quelque chose, nous pouvons faire la démonstration à partir d'ici, de l'Europe, pour dire non, vous intervenez à la place des populations congolaises. Là, ça ne va pas. Nous avons des preuves et laissez les Congolais élire leurs dirigeants eux-mêmes. Voilà, les résolutions doivent être accompagnées avec un esprit de sacrifice et un esprit de vigilance. Voilà ce que je voulais ajouter pour compléter ce que nous qualifions de identité du panafricanisme. Moi, j'ai déjà mon identité dans le cœur, c'est-à-dire si vous venez pour me corrompre, je dois beaucoup réfléchir pour vous donner la réponse et je vous remets avec votre argent. Je dis non, non, je ne suis pas corruptible, comme vous le pensez. Et c'est comme ça que nous pouvons aussi condamner ce qui s'est passé avec Lumumba et ce qui pourra se passer aussi demain si nous ne faisons pas attention. Merci. Möchten Sie direkt noch drauf Ich würde ganz gerne, wenn ich darf, ganz kurz auch was sagen. Kurz reagieren auf meine Schwester Aisa, selbst wenn sie es nicht gerne hört. Sie ist es. Ich fand dein Referat oder deine Rede gestern das agitatorisch Brillanteste, was ich auf diesem Kongress bisher gehört habe. Ich habe es mit großem Vergnügen gehört, aber trotzdem kann ich mir erlauben, dass ich einzelne Punkte vielleicht daran kritisiere. Die Meinungsfreiheit sollte möglich sein, auch auf so einem Kongress. Das lässt sich eigentlich in einem Satz zusammenfassen. Ich denke, ein dicker Schwarzer, der von 5 Weißen getragen wird, ist genauso lächerlich wie ein dicker Weißer, der sich von 5 Schwarzen tragen lässt. Da ist kein Unterschied. Solange die afrikanische Revolte gegen den Kolonialismus und den Neokolonialismus sich auf solche Details beschränkt, dann hat sie noch nicht begriffen, was Kolonialismus ist. Dann ist man immer noch fixiert auf den Kolonialismus und versucht, ihn nur irgendwie umzudrehen. Das ist Unsinn. Es gibt sehr viel wichtigere und größere Themen und die liegen hauptsächlich auf der wirtschaftlichen Ebene, wo Afrika das Opfer einer unglaublich ungerechten Weltwirtschaft ist, wo Afrika nach wie vor ausgebeutet wird nach Strich und Faden. Und an der Basis dieser wirtschaftlichen Ungleichheit, da liegen im Grunde alle Probleme von Afrika. Bevor das nicht verändert wird,
wird sich auch Afrika nicht verändern können. Da kann man schimpfen auf korrupte Politiker und dergleichen, aber letzten Endes an der Wurzel von allem liegt die Unmöglichkeit für Afrika, gegen diese übermächtige, vom Westen dominierte Weltwirtschaft sich überhaupt entwickeln zu können. Noch ein Punkt, vielleicht ganz kurz. Ja. Ich komme auf Lumumba. Vielleicht, wenn ich das darf. Ich glaube, dass man den Satz von Malcolm X, der ist sozusagen im Rahmen eines Bürgerkriegs zwischen Schwarz und Weiß in Amerika entstanden. Aber du wirst lange, lange suchen müssen, um einen ähnlichen Satz bei Lumumba zu finden. Er hat ihn niemals ausgesprochen. Okay. Er hatte sehr viel größere Visionen. Er war einer der ersten großen Panafrikanisten und war damit seiner Zeit unglaublich voraus. Was wir heute mit vereinigten Europa versuchen zu erreichen, das hat er damals vor 50 Jahren bereits angestrebt. Er ist wirklich ein großer, großer Politiker. Okay, ich würde jetzt hier auf dieser Seite Fragen noch sammeln. Umso kürzer die Beiträge, umso mehr kommen von dieser Seite dran. Es ist einfach so. Ich habe eigentlich keine Frage, sondern es ist eher eine Anmerkung. Und zwar geht es einmal darum, ich finde, wenn wir hier über Lumumba sprechen, dann sprechen wir über einen afrikanischen Revolutionär, über jemanden, der antikoloniale Revolution betrieben hat, gelebt hat, dafür gestorben ist. Und wenn wir hier darüber sprechen und es nur auf eine Ikonisierung ohne Inhalte hinausläuft, bis hin zu einer Denunziation dieser Person, dieses afrikanischen Revolutionärs und das auf einem panafrikanischen Kongress, dann ist das schade, und zwar sehr. Damit meine ich konkret, wenn wir zum Beispiel, ich beziehe mich jetzt auf den ersten Referenten, über Coltan sprechen, können wir nicht über Coltan sprechen, ohne über US-Imperialismus zu sprechen. Und das geht weiter. Das heißt, wir müssen uns mit den neokolonialen Kontinuitäten auseinandersetzen, die sich bis heute ziehen, die immer noch von imperialen Strukturen geprägt sind, um auch zu gucken, gut, wie kann man sich organisieren und wie kann man dagegen angehen. In dem Namen dieser afrikanischen Revolutionäre, um das auch weiterzutragen. Sonst ist es hier alles ein Schauspiel ohne Inhalt. Nee, also da muss ich, Dankeschön. Ich werde auf Französisch reden. Ich hoffe, der versteht Französisch, ich weiß nicht. Weil es geht um den Adam. En français, ça dit ici. On connaît notre histoire. En ce qui concerne votre exposé sur le racisme tout à l'heure, sachez que le racisme est institutionnalisé depuis il y a cela 100 ans, puisque ici il y avait des os humains et 50 millions de personnes l'ont visité. C'est institutionnalisé jusqu'à aujourd'hui. Donc on ne peut pas parler du racisme, on ne combat pas le racisme. Le panafricanisme n'a rien à voir avec le racisme. Merci. Pour la question maintenant, c'est comment ça se fait qu'aujourd'hui, votre nom, je ne sais pas exactement, mais Diangala. Mais, Monsieur Diangala, justement, vous nous avez demandé de prier, mais excusez-moi, je suis désolé, Bush, tout le monde prie. Tous les impérialistes prient. Nous devons nous mettre en action pour faire quelque chose. Et ce n'est pas en priant qu'on va y arriver. Il faut aujourd'hui, nous sommes tous réunis aujourd'hui. Quand on parle de panafricanisme, on parle de réunification. Tous ceux qui ont conceptualisé le panafricanisme voulaient réunir tous les nègres partout où ils sont. Et ça, c'est quelque chose qu'on a réussi aujourd'hui. Et nous sommes aujourd'hui là. Nous devons nous réunir, échanger tout ce qu'on a aujourd'hui. Monter, comme elle a dit, des institutions. Parce qu'aujourd'hui, une autre question encore, aujourd'hui, on a porté plainte à la Belgique. Je suis désolé, quelqu'un ne peut pas venir me voler. Je m'en vais me plaindre et c'est encore lui le juge. Ça n'a pas de sens. Si on n'a pas nos propres institutions, on ne pourra jamais faire quoi que ce soit. Et ça, c'est une chose qui est très claire. Merci. Frage, wo
darf ich vorher nur hier, weil hier auch jemand ist. Marianne, Anton. Eigentlich, können Sie mich hören? Können Sie mich hören? Marianne, Anton. So. Bitte, können Sie mich hören jetzt? Okay. Eigentlich war das keine... Ich fasse mich ganz kurz. Ich finde persönlich sehr wichtig, dass so ein Film gemacht wurde. Das ist das erste Mal, dass ich gesehen habe. Und dass wir einfach das Thema ist ja noch aktuell. Wenn man sieht, was vor 40 Jahren mit Lumumba gemacht worden ist, ist genauso aktuell. Und dass die Leute so damit prallen, ist einfach eine Schande. Aber das ist wichtig. Dieser Film sollte auch in Afrika gezeigt werden, damit die Leute einfach aufwachen. Wir müssen noch aufpassen. Dass sie einmal behindert wurde, heißt nicht, dass die Kongolesen die Rassisten sind. Das hat mit Rassismus nichts zu tun. Das ist vielleicht ihre Vorstellung. Aber das ist eine Beleidigung gleichzeitig an Leute, die einfach darunter leiden. Ich hätte mich noch gefreut, wenn so ein Film von einem Afrikaner gemacht worden wäre. Das wäre für mich, ich wäre darauf stolz. Noch eine kurze Frage vielleicht an Jan Galla, glaube ich. Er hat, wenn ich es verstanden habe, gesagt, wir sitzen hier, wir sprechen über Lumumba. Wir haben Straßen, Universitäten, die Lumumba-Namen tragen. In Kongo aber gibt es nicht mal eine Universität, die einen Lumumba-Namen tragen. Wie ist das möglich? Wie groß ist die Anti-Lumumba-Lobby in Kongo oder vielleicht noch in Belgien oder wo auch immer? Wie können wir das erklären? Wie können wir das ändern? Maintenant, il faut que je réfléchisse en quelle langue je vais parler. So I'm going to think about which... Okay, I'm going to think in which language I'm going to talk. Donc, en français, tout simplement, il y a eu certaines choses qui ont été dites. On est effectivement un congrès panafricain. Il y a eu un mot qui est tombé, c'est le mot racisme. Comme il y a une sœur qui l'a dit hier, racisme, c'est lié au pouvoir. Tant que les personnes ne sont pas au pouvoir, le racisme, ça n'a aucun sens de parler de racisme. Ça, c'est la première chose. So we're talking about racism, and a sister said yesterday that racism has to do with power. When you have no power, there's no racism. This is very simple. La deuxième chose, il y a eu ces citations de Malcolm X. Comme l'a dit le cinéaste, c'est avoir dans un contexte. Seulement, comme on l'a dit, comme on essaye de dire aujourd'hui, ça ne détourne pas du tout notre attention. When it was said that this quote from Malcolm X, of course, it had to do with a particular context, but it has nothing to do with, shifting our attention away. Ce qui est dit en quelque sorte, ça me rappelle le mot de Achidie. C'est sur le net, chacun peut regarder. Chidie a eu un concept africain, parce qu'elle est nigériane vivant aux États-Unis, qui s'est Nkale. Nkale veut dire qu'il y a certaines personnes qui veulent toujours être au-dessus des autres, et que deuxièmement, on commence toujours par le deuxièmement, justement. So she said that first, many people want to be at the top of others. That's in Nkale concept. And secondly, we always start with secondly. Donc le premièrement, c'était les images qu'Aïssa nous a montrées. Et le deuxièmement, c'est ce que Malcolm X a dit. First is what the image that that Aïssa saw first, and secondly, what Malcolm X say. If we start with Malcolm X without having the first, it doesn't make any sense. Si on ne prend pas les mots, si on commence par les mots de Malcolm X sans voir le premièrement, ça n'a pas de sens. Ce qui veut dire dans le contexte qu'on est précis, c'est que chacun alors se respecte, mais qu'on ose se dire véritablement les vérités. On l'a vu dans le film. Ce ne sont, en définitive, le Judas, c'était un des nôtres. The Judah was one of us. Ce qu'il nous faut analyser maintenant, et pourquoi il n'y a pas de rue Lumumba, pourquoi il n'y a pas de rue Umnyobe au Cameroun, pourquoi il n'y a pas certaines choses.
Why don't we have Umnyobe Street in Cameroon? Why we don't have Lumumba Street in Congo? C'est la même chose. Et c'est ce que Malcolm X disait hier. Mais c'est que ce qui a été fait par d'autres à l'extérieur hier, c'est fait par nous-mêmes aujourd'hui. What other people were doing against us yesterday is done by us ourselves today. Donc il faut nous analyser nous-mêmes. We have to analyze ourselves. Et nous faut analyser les mouvements de libération. We have to analyze liberation movement. Ainsi, on évitera ces situations qu'on a et on pourra véritablement marcher. Et ce qu'il y a à faire de concret, c'est apprendre nos langues, apprendre ce que disent nos mamans, faire apprendre ça par nos enfants, apprendre nos jeux, faire des petits trucs de pof-pof, faire des petits pas pour que tous les jeunes gens-là n'osent même plus se poser la question que le jeune garçon a posée tout à l'heure. We have to make small streets. Yeah. We have to make small things to learn our own language, to learn what our mothers were saying, to open little shops with puff and other things, and make little things so that this young brother will have not to ask the question he was asking before. Okay. So meine Frage ist an Herrn Yankala. Sir, Sie haben viel erörtert hier und es war sehr bewegt. Und meine Frage ist, wie können Sie und anderen, die schon aufgeklärt sind, eine Art Aufklärung, Mechanismen erarbeiten, damit viele Afrikaner aufgeklärt sind? Weil das Problem liegt nicht an, was wir hier alle für Panafrikanismus reden. Was ich von Panafrikanismus verstehe, ist, was Lumumba auch vertrat und dafür starb. Lumumba war für Gerechtigkeit, ob gegenüber die Belgier oder Afrikaner. Das ist Panafrikanismus für mich. Und er war aufgeklärt und er wusste genau, was er tut. Er hat die Kolonialherren nicht gehasst. Er hat sogar im Film gesagt, er will zusammen mit denen arbeiten. So, es ist keine Zeit hier, dass wir hier sitzen und Sündenbock suchen oder wer schuld war suchen. Die Leute, die im Film waren, nach Jahrzehnten können sogar nicht zugeben oder sich entschuldigen. Sie sind immer noch stolz drauf, was sie getan haben. Das heißt, auch wenn man bis morgen erwartet, dass diese Leute sich entschuldigen, Amerika, Belgien oder wer auch noch beteiligt war, ich kann euch sagen, vergiss es. Die Frage geht um Orientierung, deswegen, weil und es kommt darauf an, was wir jetzt denken und schreien und sagen alle, was wir wollen. Wir müssen die Ideologie Lumumba verstehen. Der Regisseur hat uns Bilder gezeigt. Diese Bilder waren nur da, uns zu zeigen, was Lumumba vertrat, nicht die schrecklichen Sachen. So, wir müssen aufgeklärt sein. Und meine Frage ist, wie können wir das schaffen, damit wir nicht in einen Kreislauf weiter bewegen. Danke. Ja, zunächst vielen Dank, Dr. Mayunga. Nicht an Sie, sondern an Kongo-Brazzaville, weil bevor man mit dem Film angefangen hatte, war Kongo-Brazzaville, was das Radio und Fernsehen in Kongo-Brazzaville haben immer am Todestag von Lumumba Sendungen gemacht. Kongo-Kinshasa hat es nicht gemacht. Wir müssten alle immer am Todestag Kongo-Brazzaville anschalten, um dann die Geschichte von Lumumba lernen zu können. Und in diesem Zusammenhang, auch pädagogisch gesehen, ist auch der Film sehr gut, weil viele Geschichten, die man jetzt erzählt, wurden damals nicht erzählt. Wir haben es erst im Nachhinein durch diese Bilder und durch, wie gesagt, schon mit Brazza und es war noch ein Filmemacher aus der Schweiz, ich glaube, das war Thierry, der damals schon einen Beitrag geleistet hat und das ist sehr wichtig. Lumumba wurde während dieser Zeit, es wird nicht erzählt, auch nicht in dem Film, man hat Lumumba auch instrumentalisiert, diesen Tod,
Kongo zu balkanisieren, auseinanderzusetzen. Als sein Flugzeug nach Katanga geflogen ist, hat man ein Flugzeug von Kananga über ein Priesterseminar, wo die gesamte Elite in Kabwe, wo die Elite des Landes ausgebildet war, damals, sie waren dort, Mosengo und alle diese Leute waren in Kabwe. Man hat ein Flugzeug dort fliegen lassen und der Bevölkerung erzählt, ja, man geht mit Lumumba und mit alle eure Kinder, die an der Universität von Kinshasa jetzt nach Katanga, um sie zu ermorden. Und seitdem haben wir in Kasai gelernt, schon als Kind, die Leute von Katanga hätten Lumumba umgebracht. Wir haben permanent gesungen, Bena Katanga, Bakashifa Lumumba. Die Leute von Katanga haben Lumumba umgebracht. Und wenn man gesamte Grundschule das gelernt hat, dann ist man in Katanga oder sieht jemand aus Katanga, dann sagt man da drinnen, er sei ein Mörder. Und dadurch wurde Spannung schon in Kongo, eine sehr große Spannung geschaffen, die bis heute immer aktiv ist und sehr viel Schaden einrichtet. Und ich möchte anschließend den Beitrag von unserer Schwester dort unterstützen. Wir haben seit längerer Zeit über Panafrikanismus gehört. Was man braucht, sind Institutionen. Und wir haben schon Beispiele von Institutionen, parallel, das heißt per Analogie mit dem Zentralrat der Juden, und in diesem Zusammenhang wollte man auch einen Zentralrat der schwarzen Völker in Europa und auch in Deutschland, und die dann als Zentralrat mit der Bundesregierung und mit der Europäischen Union verhandeln kann. Und wir brauchen darüber hinaus Institute, die dann diese Idee des Panafrikanismus lehren. Die Europäische Union ist präsent an der Universität. Jura, Wirtschaft, europäische Integration. Wo sind die Institutionen der afrikanischen Institutionen? Und wir haben gar nichts. Weder Kindergarten in Deutschland, sogar europaweit, haben die Afrikaner keine Kindergarten, keine Grundschule, keine Schule, keine Universität, kein Gymnasium. Und überall haben wir hier in Deutschland, wir haben französische Schule hier in München, wir haben amerikanische Schule, amerikanische Universität, wir haben Europaschule, aber Afrika hat nichts. Und solange wir diese Institutionen nicht schaffen, glaube ich nicht, dass wir an Panafrikanismus... Sehr schön, Professor Bilolo. Okay. So. Ich möchte ganz kurz unterstützen, was Sie gerade gesagt haben. Ich bin Lehrerin am Gymnasium in Erlangen. Und im Rahmen der Frankophonie, dann mache ich Afrika. Und ich muss da sagen, ich habe da merkwürdige Erfahrungen gemacht. Das Ergebnis ist hier, nicht, dass ich Werbung dafür mache, aber im Rahmen der Frankophonie habe ich dann Afrika reingebracht und über Senghor, über Sklaverei, über alles. Ich muss Ihnen gleich sagen, sehr viele Eltern sind dagegen. Sehr viele Eltern haben sich, Erlangen ist eine ganz moderne Stadt, eine weltoffene Stadt. Unser Schlagwort ist offen aus Tradition. Ja? Trotzdem, viele Eltern haben dann meinen Direktor angeschrieben und gefragt, soll es wirklich sein, dass man über Senghor spricht? Soll es wirklich sein, dass man über Solitude, Heldin des Widerstandes? Und ich musste, als ich das geschrieben habe, jedes Mal, am Anfang habe ich jedes Mal so geschrieben, unser Buch Découverte 4, ja, mit dem Titel Voyage dans les îles, um mich dann abzusichern, jedes Mal. Also ich bin auch dafür, dass Afrika überall vertreten sein sollte und die ganze schwarze Geschichte. Aber dafür müssen wir zuerst mal auch
Die Elternbeiräte gewinnen, die Eltern gewinnen. Die Kinder, die gewinnt man sofort. Ja, ich habe kein einziges Kind, also mit keinem Kind Problem gehabt. Aber ich glaube, das wäre eine von unserer Resolutionen, neben dieser Resolution, die ich vorgeschlagen habe, dass wir also verlangen, dass die schwarze Kultur ganz einfach und allgemein eingeführt wird, überall in Schulen, angefangen mit dem Kindergarten. Danke. So, es ist klar, es stehen an diesem Zeitpunkt jetzt noch viele Fragen im Raum und auch noch unbeantwortete zum Material, zu dieser Materialliege, zu dieser dramaturgischen Produktion. Auch die naive Frage, was wir tun können, was junge Menschen tun können. Ich glaube, es ist in der Diskussion auch angedeutet worden und letztlich, Pierrette, hast du es ja auch beantwortet. So. Ich würde jetzt die Diskussion zu Block 3 beenden, damit wir dann auch weitermachen können. Paul. Moment. Nochmal, nein, es tut mir leid. Jetzt sollten wir zum Schluss kommen. Gibt es noch ein Abschlussstatement? Möchte er noch was sagen? Ja, also ein Abschluss. Alors, je vais le dire en français, comme ça vous pourriez dans votre statement final intégrer les questions qui ont été posées. Le panafricanisme et le racisme. Le panafricanisme n'est pas... mais... Ça va? Geht es jetzt? Hören Sie mich gut? Ja, der muss das nur ein bisschen lauter, ich kann ja lauter reden. So, panafricanisme et le racisme. Pourquoi n'y a-t-il pas d'université ou bien des écoles ou de rues dénommées sur le nom de Lumumba à Kinshasa et dans d'autres pays africains également? Quelles sont les démarches d'information sur la justice? Parce que Lumumba était pour la justice et l'humanisme. Bon, il est exigé qu'il y ait des résolutions dans lesquelles d'institutionnaliser aussi les procédures judiciaires, les procédures, parce qu'on estime qu'on ne peut pas poser, on ne peut pas aller en justice, ce que je n'arrive pas. Bien sûr qu'on peut aller en justice, aussi bien en CPI, à la justice internationale, qu'en Belgique, qu'en Allemagne, qu'en France, ou en Afrique également, si on a la possibilité. Bon voilà, donc dans votre statement de la fin, je vous prie de considérer les questions qui ont été posées. Pourquoi n'y a-t-il pas eu de nom Lumumba? Il n'y a pas une université Lumumba au Congo. Pourquoi n'y a-t-il pas de rue dénommée Lumumba? Et le panafricanisme et le racisme. Bon, moi je crois nous devons préciser certaines choses. Wir müssen einige Dinge schon präzisieren. Es gibt Straßen im Kongo mit Namen Lumumba. Es gibt leider keine Universität. Es gibt keine Schule. Selbst wenn wir Straßen mit dem Namen Lumumba im Kongo haben, im Vergleich zu seiner Leistung, zu seinem Engagement, ist nicht ausreichend. Das bedeutet, Lumumba genießt überhaupt nicht seine Honneur im Kongo. Das ist genau, was wir jetzt sagen wollen. Wenn wir im Kongo sind und wenn wir sehen, was Lumumba gemacht hat, nicht nur in der Hauptstadt, sondern in den Regionen, man spürt überhaupt nicht, dass die Regierung etwas gebaut hat, avec honneur, zu Ehren von Lumumba. Das ist genau die Botschaft. Das fehlt
bis heute noch. Der Grund, diejenigen, die sie an der Macht sind, wie Herr Guy Lumumba sagte, profitieren einfach von diesem Namen Lumumba, aber sie machen nichts, was an der Vision von Lumumba angeht. Sie profitieren einfach davon, weil sie große Unterstützung von westlichen Ländern bekommen haben und bis heute noch diese westliche Unterstützung bleibt nach wie vor gegen die Vision von Lumumba. Das ist die Wahrheit. Zum Schluss, ein Freund von uns sagte, als ich ein Beispiel mit Gebet geäußert habe, alle beten, aber alle machen nicht gleich, um die Vision von Panafrikanismus zu unterstützen. Das ist wahr. Ich wollte damit nur meine eigene Erfahrung geben. Das heißt, wenn ich mich erinnere, Prière, Gebet, heißt nicht, dass ich immer beten muss, wenn ich in die Kirche gehe. Das heißt nicht, dass ich immer in Verbindung mit Gott sein muss, wenn ich in die Kirche gehe. Das ist eine Utopie. Überall, wo man ist, zu Hause, Entschuldigung, wenn ich das Beispiel gebe, in der Toilette, überall soll man versuchen, die Verbindung mit einer Kraft zu kreieren. Wenn das gelingt, diese Kraft ihnen zu helfen. Aber ich habe meine eigene Erfahrung gemacht und diese Erfahrung gelingt mir im Moment bis heute noch gegen die Verletzung der Menschenrechte zu verletzen. Und deswegen habe ich das genannt. Sehr gut. Zum Schluss, Resolution, ich denke, das wäre das Motto von München. Eine Resolution, denke ich mal, hat verschiedene Charakter und auch verschiedene Strukturen. Wenn wir heute schon feststellen, dass Panafrikanismus hier in Europa geboren ist und wir müssen uns regelmäßig treffen, da müssen wir noch zum Schluss mit einigen Klausen sagen, wie können wir das unterstützen? Zum Beispiel, où sont les membres volontaires, die aktiv und passiv Mitglied und so weiter. Was sollen wir tun in den nächsten 6 Monaten zum Beispiel? Was wäre unsere nächste Aufgabe? Das ist dann die Aufgabe des Komitees, dass wir vielleicht nicht heute, vielleicht in ein paar Wochen oder Monaten wählen können. Auf jeden Fall ist es schon klar, das wäre schade, München zu verlassen oder diesen Saal zu verlassen, ohne dass wir keine Resolution genommen haben. Das ist wirklich willkommen und wir unterstützen alle diese Initiative. Sehr schön. Danke. Sehr schön. Par rapport à ce que mon frère aîné vient de le dire. Mon action se limite pour l'instant pour les Congos, que nous puissions, c'est-à-dire au cours même de la conférence panafricaine de 1960, il était question tout d'abord de parler du Congo, c'est-à-dire une fois les Congos libérés, ainsi nous pourrons aussi faire bénéficier d'autres pays d'Afrique. Donc, je dirais, quand nous nous retrouvons, nous avons besoin de tout le monde, c'est-à-dire nous avons besoin également qu'on appelle des alliés extérieurs, des alliés également en Afrique.
Donc pour moi, ma contribution pour cet congrès a été tout d'abord de venir remercier tout le monde et de dire que nous également, au niveau de la famille, nous sommes combattants comme vous. Très bien. Merci. Alors, un letztes Wort. Wenn ich darf, noch 2 Sätze. Ich werde mich nicht wieder auf vermintes Gelände begeben, sondern bleibe auf meinem eigenen Terrain. Ich wollte noch mal eine kurze Erklärung abgeben zu dem Film, was er eigentlich bedeutet. Der Film ist wohlgemerkt kein Film über Lumumba, seine Ideologie, seine Politik und so weiter. Das kommt am Rande darin vor, in dem Maße, wie es die damaligen Kolonialmächte geärgert hat und was dazu geführt hat, dass sie ihn umgebracht haben. Der Film ist ein Film über meine Leute, über uns, über die Weißen, über den Westen, mit welcher unglaublichen Unverschämtheit sie über das Schicksal der Welt entscheiden und dabei auch über Leichen gehen. Insofern sage ich, das ist ein Film über uns. Der Film über Lumumba, der muss noch gemacht werden. Und ich wäre glücklich, wenn, wie das vorhin gefordert wurde, wenn dieser Film von einem kongolesischen Filmemacher gemacht würde. Denn das ist Sache der Afrikaner, ihre eigene Geschichte endlich selber zu schreiben. Und ich glaube, das ist im Grunde auch meine Botschaft für diesen Kongress. Niemand wird euch das abnehmen, diese panafrikanische Einheit und die afrikanische Emanzipation zu erreichen. Kein Weißer, sowieso nicht, sondern ihr müsst das selber machen. Vielen Dank. Vielen Dank. Und für diese Abschlussrunde und für diese Abschlussworte